An die Wolken Von Charlotte von Ahlefeld Es jagen die Stürme am herbstlichen Himmel die fliehenden Wolken, Es wehen die Blätter des Haines hernieder, Es hüllt sich im Nebel das ferne Gebirg. O jaget ihr Wolken in stürmender Eile, Ihr ziert nach Süden, wo freundlich die Sonne Den wehenden Schleier euch liebevoll schmückt mit goldenem Saum. Mich trieben die Stürme des Schicksals nach Norden, Dort mangelt mir ewig die Sonne der Freude Und nimmer verkläret ihr Lächeln die Wolken des düsteren Sinnes. Und darum geleite ich mit Seufzern der Sehnsucht Euch luftige Bilder der wechselnden Laune des ewigen Himmels Und flüchtete gerne nach Süden mit euch. Ich habe eine Summe des sicherts Mit Untertiteln von Adrian